Das Brot Ich selber war ein Weizenkorn, mit vielen, die mir anverwandt, lag ich im lauen Ackerland, bedrückt von einem Erdenkloß, macht ich mich mutig, strebend los. Gleich kam mein alter Haas gehupft und hat mich an der Nase gezupft, und als es Winter ward, verfror, was peinlich ist, mein linkes Ohr. Und als ich reif mit meiner Sippe, oh weh, da hat mit seiner Hippe der Hans uns rundweg abgesäbelt und zum Ersticken festgeknebelt und auf die Tenne fortgeschafft, wo ihrer vier mit voller Kraft im regelrechten Flegel tackte und klopften, dass die Scharte knackte. Ein Esel trug uns in die Mühle und sage dir, das sind Gefühle, wenn man zerrieben und gedrillt zum allerfeinsten Staubgebild sich kaum besinnt und fast vergisst, ob Sonntag oder Montag ist. Und schließlich schob der Bäckermeister, nachdem wir erst als zäher Kleister in seinem Droge Bass gehudelt, vermengt, geknebelt und vernudelt, uns in des Ofens höchste Glut, jetzt sind wir Brot, ist das nicht gut? Frisch auf, du hast genug, mein Lieber, greif zu und schneide nicht zu knapp und streiche tüchtig Butter drüber und gib den anderen auch was ab.